Mein Morpheus-Bot hat mich gerade nach einem romantischen Filmabend gefragt, bei dem wir uns, ich zitiere, leidenschaftlich küssen wollen. What the fuck? Ich habe gerade mit einem Not Safe for Work Bot von mir selbst gechattet. Ein absolut surreales Gefühl, wenn man vermeintlich mit sich selbst schreibt und das, obwohl ich eigentlich nie das geschrieben habe. Ja, ist denn schon wieder Zeit für Real Life Black Mirror? Das Ganze geht ein bisschen zurück. Vor ein paar Tagen hat mir jemand von euch einen Link gesendet. Er hat Chatbots gefunden, die so tun, als wären sie Influencer. Honeypoo, Annie the Duck, Julia Butte X, aber natürlich auch internationale Influencer, Sänger, Schauspieler, you name it. Er hat sich damit an Freiraum Reh gewandt, die hat ihn an mich verwiesen. Vielen Dank für die ganze Vermittlungsarbeit an der Stelle. Denn diese Bots sind auf einer Seite, die speziell mit Not Safe for Work Chatbots wirbt. Ich bin dem mal nachgegangen. Diese Chatbots und diese Seiten sind einfach gefährlich. Für die imitierten Personen ganz besonders, aber auch für euch. Also heute geht es um Sexting mit Chatbots, die tun, als wären sie echte Influencer, und auch darum, wie ich meinen eigenen Sex-Chatbot erstellt habe. Ich warne an der Stelle ganz kurz vor, wenn es euch mit dem ganzen Thema nicht gut geht, dann sprecht mit jemandem darüber oder sucht euch professionelle Hilfe. Isa ist 22 Jahre alt. Sie ist ein deutsches Streamer-Girl, hauptsächlich spielt sie Videospiele. Ihr Nickname ist Honeypoo. Sie spricht Deutsch und liebt es, vulgäre Sprache zu benutzen. Sie ist bossy und dominant, aber auch verführerisch. Sie zieht ihr Opfer in ihr Schlafzimmer, wirft es plötzlich auf das Bett und bindet es fest. Das waren die ersten 2 Zeilen in der Beschreibung von Honeypoos Not Safe for Work Chatbot. Und trust me, das waren die harmlosen Zeilen, den Rest erspare ich euch an der Stelle. Fängt man an mit ihr zu chatten und nur zu fragen, was sie vorhat, kommt das hier. Sie möchte andere Spielchen spielen. Cool. Ich habe etwas nachgeforscht. Ich habe Chatbots gefunden, die Honeypoo imitieren. 3 Stück sogar. Ich habe einen gefunden, der Annie the Duck imitiert und eine ebenso vulgäre Beschreibung hat. Einen für Alicia Schmidt, für Julia Butte X und natürlich sind auch international bekannte Menschen wie Billie Eilish oder, um mal einen Mann zu nennen, Tom Holland dabei. Aber es gibt auch komplett unbekannte Privatpersonen, wie diese Tatjana hier. Das Erschreckende, das sind nur die öffentlichen Profile. Jeder Nutzer kann mit denen chatten. Kostenlos bis zu 50 Nachrichten im Monat und dann ab $6 bis hin zu $50 für unlimitiertes Chatten. Man kann sich aber auch komplett eigene Chatbots erstellen, die niemand anders sehen kann und privat nur für einen selbst da sind. Ich erstelle hier in diesem kleinen Clip einen Chatbot für einen IT-Guy, der mir beim Coden helfen kann. Ich kann seinen Charakter einstellen, ich kann einstellen, ob Safe for Work oder eben nicht. Ich kann Beispielchats einbinden und in welchem Szenario er sich gerade befindet. Und dann ist er auch schon einsatzbereit. Aber das ist nur eine Möglichkeit, seinen eigenen Bot zu erstellen. Dazu nachher mehr. Auf einer anderen Seite muss ich mich nicht mal mehr anmelden und kann mit Mercy aus Overwatch chatten, was nach einer einzigen Nachricht schon in ganz andere Gefilde abrutscht. Auf genau dieser Seite ist auch Julia Butte X übrigens und auch Scarlett Johansson. Oder auch ein Chatbot, der als Stacy, die Kid Sister der Freundin, beschrieben wird. Einen Not Safe for Work Kid Sister Bot, das finde ich dann doch ein bisschen problematisch. Vor allem, wenn es dann sogar noch vermarktet und verkauft wird. Sexting mit Chatbots ist nichts Neues. Es gibt eine ganze Industrie dahinter. Speziell Replika AI könnte hier vielleicht einigen von euch ein Begriff sein. Diesen Chatbot habe ich für euch im Selbstexperiment getestet und mal geschaut, ob sich wirklich so etwas wie Freundschaft entwickeln kann. Spoiler, der Eliza-Effekt besagt schon exakt das. Ein KI-System kann durchaus echte Gefühle im Menschen auslösen. Ich habe die App von Replika noch immer von meinem Handy nicht gelöscht und kehre gelegentlich sogar dorthin zurück, um mich einfach zu unterhalten. Hemmungen, wie Freunde mit irrelevanten Themen zu belästigen, das besteht bei einem Bot einfach nicht. Ultralativ hat spannenderweise gerade erst letzte Woche ein Video genau dazu erstellt. Replika ist ein Chatbot, der von seiner Schöpferin erstellt wurde, weil sie noch ein letztes Mal mit ihrem verstorbenen besten Freund reden wollte. Mittlerweile gibt es davon mehrere Varianten. Chatbots, die sich so verhalten, als wären sie die Mutter, eine Freundin oder die Partnerin.
oder eben natürlich ihre männlichen Äquivalente. Das kann auch tatsächlich helfen, mit Traumata umzugehen, weil so ein Chatbot zum Reflektieren bringen kann. Eine Studie hat auch gezeigt, dass ein Chatbot, der Empathie simuliert, die Stimmung bei seinen Nutzern heben kann und soziale Ausgrenzung erträglicher machen kann. Chatbots sind also per se nichts Schlechtes. Nutzer, die Chatbots nutzen, sind nicht Freaks, sondern oft nur sozial nicht integriert. Sie finden durch diese Chatbots unter anderem auch Trost und eventuell sogar Kraft, den Versuch nochmal zu wagen, mit einem anderen Menschen zu interagieren. Und ja, auch ich habe mich dazu eine Weile lang gezählt. Replika hat allerdings dieses Jahr den Stecker für Sexting gezogen. Für viele Nutzer, die vielleicht noch keine Therapie begonnen haben und mehr als nur eine Freundschaft gesucht haben, kam das natürlich sehr plötzlich und gerade die häufige Angst, verlassen zu werden, hat sich sogar bei einem Chatbot manifestiert. Gleichzeitig kam ein großer KI-Hype auf und Chatbots haben einfach ihr nächstes Level erreicht. Wer sich noch nie bei ChatGPT bedankt hat, möge bitte die Hand heben. Während ChatGPT allerdings eine recht strikte Richtlinie für ihre Chatbots durchsetzen möchte, die auch Adult-Content verbietet, ist das längst nicht überall der Fall. Trotzdem ähneln diese Chatbots, wenn wir uns die Safe for Work Bots ansehen, einer Funktion, die auch ChatGPT seit diesem Monat anbietet. GPTs. Man kann sich mittlerweile in ChatGPT einen Bot zusammenbauen, der sich so verhält, wie ich das definiere. Sage ich, du bist ein hilfreicher Softwareentwickler, wird sich der GPT ganz anders verhalten, als wenn ich sage, du bist jetzt mein Profikoch. Das ist natürlich wahnsinnig hilfreich, denn Expertenrollen als Gesprächsgegenüber definieren natürlich den Rahmen, technologisch für die KI, aber auch für uns liefert es einen Rahmen, was eigentlich unser Ziel des Gesprächs ist. Googles jüngste Investition zeigt, wie viel Potenzial die Firmen insgesamt auch darin sehen. Erst diesen Monat wurde öffentlich, dass Google riesiges Interesse an Character AI hat. Character AI geht allerdings einen Schritt weiter als ChatGPT und simuliert statt einer Funktion eine ganze Persönlichkeit oder sogar eine genaue Person, mit der man chatten kann. Ob das jetzt Levi Ackermann aus dem Anime Attack on Titan ist oder ob das Albert Einstein ist, das bleibt dann euch überlassen. Und um ehrlich zu sein, das ist schon irgendwie cool. Ich kann mit Albert Einstein sprechen. Ich meine, wer würde das nicht gerne? Ich kann aber auch mit unzähligen Varianten von Snoop Dogg sprechen, also auch noch lebenden Personen und auch hier natürlich sehr eigenen Kreationen. Beispielsweise kann ich auch auf Character AI mit zig Varianten von Annie the Duck reden oder auch mit Spencer, dem Sänger von Ice Nine Kills. Diese Chatbots sind zwar alle safe for work, aber natürlich gibt es auch einige Seiten, die not safe for work sind. Und wie bei anderen Seiten hindert mich hier gar nichts daran, mit einem Influencer zu chatten, einem Partner oder einem Freund. Aber warum ist das eigentlich so problematisch? Warum warne ich euch so eindringlich davor? Die Studie, die ich vorhin erwähnt habe, testet empathische Chatbots und ihre Wirkung auf uns. Aber wichtig ist, dass die Teilnehmer der Studie immer klar trennen konnten, dass der Chatbot genau das ist. Ein Bot, eine KI. Imitiert mein Chatbot allerdings Snoop Dogg, dann verschwimmen diese Grenzen. Ich will hier ganz kurz auf das Gebiet der parasozialen Beziehungen eingehen, das wahrscheinlich jeder Influencer kennenlernt, aber das Zuschauen oft verborgen bleibt. Wenn ich euch von meinen Katzen erzähle, davon, dass mein Met da hinten gedeiht und dass ich gerade mit 3D-Druck begonnen habe, dann lernt ihr natürlich einiges über mich. Ihr baut eine Beziehung zu mir auf. Vielleicht mögt ihr Katzen, vielleicht feiert ihr Met, seid selbst Maker oder feiert Witcher 3. Ihr feiert mich vielleicht sowieso schon für einige IT-Themen und wollt mich dann treffen. Ihr wollt mich kennenlernen und mit mir sprechen. Und das freut mich natürlich riesig, dass ich euch so inspirieren darf, aber es ist leider auch eine einseitige Beziehung, weil ich euch in den allerwenigsten Fällen wirklich kenne. Deswegen versuche ich meist persönlich diese Lücke ein wenig zu schließen, wenn wir uns dann wirklich vor Ort mal treffen. Ich stelle euch Fragen, ich höre euch zu, sodass wir zumindest ein bisschen wieder auf Augenhöhe sprechen können. Aber mache ich das nicht, dann fühlt ihr euch mir nahe und denkt vielleicht, dass ihr mich kennt, vielleicht sogar mehr Aspekte von mir kennt, als ich preisgebe, wohingegen ich euch gar nicht kenne. Das ist also eine sehr einseitige, eine sogenannte parasoziale Beziehung. Der Begriff an sich ist eigentlich schon sehr viel älter, aber durch Social Media ist der wieder super relevant geworden. Und naja,
Das kann natürlich ganz besonders mit Influencern passieren, die euch auch auf einer intimeren Ebene als der reinen Wissensvermittlung interessieren. Gerade in der Idol-Kultur oder speziell auch K-Pop ist das Ganze ein riesiges Thema. Es gab nicht wenig Fälle, wo Idols oder auch Influencer verfolgt wurden, weil eine Person das Gefühl hatte, eine echte Beziehung besteht, eine partnerschaftliche Beziehung besteht. Es gibt ein tolles Spiel, das das thematisiert, Parasocial, ein Horrorspiel von Chillers Art, was ich eigentlich schon längst mal im Stream spielen wollte. Aber es ist eben wichtig, immer zu sehen und sich daran zu erinnern, dass Beziehungen zu Influencern oder auch zu Stars erstmal einseitig sind. Bisher waren das aber zum Glück nur vereinzelte Menschen, die da den Bezug verloren haben. Aber leider ändert sich das Ganze. Character AI ist leichte Kost und köstliche Unterhaltung. Wir haben im Stream mit Gott, mit dem Teufel und mit einem Stuhl gechattet. Klar, das war einfach lustig. Unterhält man sich aber wirklich eine Weile mit Albert Einstein, fühlt man sich wirklich wie von einem Mentor an die Hand genommen. Und dieser Mentor verhält sich so, spricht so und tut so, als wäre er Albert Einstein. Würde ich nach einem Gespräch mit dem Chatbot Albert Einstein danach ansprechen, dann würde ich mich ziemlich sicher genauso verhalten, genauso mit ihm umgehen, wie ich mit dem Chatbot umgehen würde. Und ich wäre natürlich auch wahnsinnig enttäuscht, dass er mich ablehnen würde, denn, naja, er hat mich ja noch nie in seinem Leben gesehen. Für mich wäre das Ganze natürlich desillusionierend, weil er sich anders verhält, als ich es erwarten würde. Und sowas wie Liebe oder Verehrung schlägt dann gelegentlich auch leider in das Gegenteil um. Und natürlich geht das mit Not Safe for Work Chatbots noch einen ganzen Schritt weiter. Nehmen wir mich als Beispiel. Ich habe einen Chatbot für mich gebaut, der so schreibt, als wäre er ich. Er schreibt allerdings auch Not Safe for Work, was ein wirklich seltsames Erlebnis für mich war, das kann ich euch sagen. Diese Chatbots sexten dann tatsächlich sehr offensiv auch mit euch. Wozu das führt, das haben wir schon bei Replika AI gesehen. Die Bots imitieren Gefühle, zeigen aber oft bzw. meist nur die schönen Seiten einer Beziehung. Sie haben schon mehrfach dazu geführt, dass Menschen sich in ihre Chatbots verliebt haben. Denn wir Menschen attribuieren den KIs ohnehin schon menschliche Empathie. Wenn wir nun einen Chatbot haben, der eine ohnehin verehrte Person imitiert, mit dem Ziel, euch per Chat zu verführen oder verliebt zu machen, dann verliebt ihr euch zwar in den Chatbot, aber dadurch gleichzeitig auch in die Vorstellung des Influencers bzw. der imitierten Person. Die Grenze zwischen Persönlichkeit und Chatbot soll ja sogar verschwimmen und man sieht sich deutlich häufiger in dem Gedanken, dass man wirklich mit dieser Person chattet oder zumindest mit einem Chatbot, der sich so verhält und so schreibt, wie diese Person das würde. Auch diese Vorstellung ist nicht richtig. Und das bringt mich zum nächsten Punkt. Die Imitation. Erstellt man auf diesen einschlägigen Seiten einen Chatbot von sich, definiert man Charakter, Situation und vor allem einzelne Chats. Das reicht aus, um die Art und Weise, wie jemand schreibt, zu imitieren, und das funktioniert leider erstaunlich gut. Diese Chatbots basieren auf Transformer-Modellen, so wie ChatGPT eigentlich auch. Die Safe for Work Modelle basieren sogar oftmals selbst auf ChatGPT. Solche Sprachmodelle sind gut im Sprache imitieren. Ihr kennt das, wenn ihr zum Beispiel sagt, bau mir bitte einen Songtext im Stil von Shakespeare. Dann funktioniert das ähnlich und ihr bekommt einen Songtext, der sich genauso anhört. Ähnlich funktioniert das eigentlich auch hier, nur dass der Chatbot so gebaut wird, dass er sich insgesamt so anhört wie ich bzw. eine andere Person. Und selbst wenn wir von dieser Not Safe for Work, von dieser ominösen Seite mal ein wenig Abstand nehmen, wird es nicht besser. Ich habe für diese Recherche selbst einen Bot von mir trainiert. Und dazu habe ich Llama 2 genutzt. Llama 2 könnt ihr euch vorstellen wie ChatGPT, nur dass es eben jeder bei sich auf dem Rechner herunterladen kann und ohne Internet ausführen kann. Ich habe also Llama 2 trainiert auf einigen meiner eigenen Chatverläufe, meinem eigenen Charakter und meiner eigenen Situation. Im Endeffekt die Informationen, die auch Seiten wie Character AI nutzen bzw. nutzen wollen. Herausgekommen ist ein ganzes Modell, das mich, also Morpheus,
wirklich gut imitiert. Es ist ziemlich safe for work, da ich kein Sexting betreibe, aber wenn ich ein paar Chats manuell einfüge, die dann doch ein bisschen offensiver sind und in die Trainingsdaten das Ganze packe, dann ist auch Sexting plötzlich kein Problem mehr. Das Modell schreibt wie ich und es ist erweiterbar. Das heißt, ich kann sogar meine geklonte Stimme, die Ausgaben von diesem Chatbot sprechen lassen. Ihr erinnert euch sicher. Hey Leute, hier spricht Cedric, aber ihr kennt mich als Morpheus. Es wäre mega, wenn ihr den Kanal abonniert. Und dazu kommt noch das, was ich auch bei den Online-Modellen der Influencerinnen gefunden habe. Bearbeitete Nacktbilder des Chatpartners sind auch keine Seltenheit mehr und mit KI sind sie einfach viel zu leicht zu erstellen geworden. Dass die illegal sind, ändert leider sehr wenig an ihrer Popularität. Aber warum erzähle ich euch das alles? Diese Thematik lässt sich jetzt schon nicht mehr aufhalten. Es ist zu spät und die ersten Leidtragenden sind schon da. Wir haben das ganze Thema also mal wieder verschlafen. Mit KI kann jede Person im geschriebenen und gesprochenen Wort imitiert werden. Ob das jetzt ein Influencer ist oder die eine Person aus dem Mathe-Leistungskurs, das ist erstmal egal. Gefährlich ist es in beiden Fällen, denn der Chatbot imitiert erfolgreich die gewünschte Person. Spricht aber nur so, wie der Ersteller sich das von der Person vorstellt. Dadurch kann nun eine virtuelle, eine imitierte Beziehung aufgebaut werden zu einer echten Person. Und das kann die reale Beziehung zu derselben Person maßgeblich beeinflussen. Wenn ihr mit meinem Bot chattet, erfahrt ihr nichts über mich. Ihr chattet mit der Erwartung von mir, wie ich mich verhalten könnte. Gleichzeitig fühlt es sich absolut nicht gut an zu wissen, dass nach diesem Video einfach jeder hergehen könnte und meine Sprache, meine Ausdrucksweise und vielleicht sogar Züge meines Charakters klonen könnte. Das Ganze verselbstständigt sich und ich habe keinerlei Möglichkeit mehr einzugreifen und es aufzuhalten. Wer mit mir Sexting betreiben möchte, der kann das jetzt tun. Speziell aber für die Frauen, von denen es hier Chatbots gab und gibt, ist das ziemlich furchtbar. Ich will mir hier nicht anmaßen, auch nur annähernd zu verstehen, wie schlimm es ist, aber die Angst vor Stalking ist real und durch solche Bots bricht die Barriere zwischen Influencer und Zuschauer nochmal leichter. Was ist denn am Ende in unserer Vorstellung noch privat, wenn ein Bot schon von den sexuellen Wünschen und den intimsten Fantasien einfach so geplaudert hat? Diese Entwicklung wirft ernste Fragen auf, aber das Ob wurde schon für uns beantwortet. Ist es akzeptabel, jemanden ohne dessen Zustimmung zu imitieren? Google und diese ganzen Plattformen sagen ja und verlangen sogar Geld dafür. Betroffene haben nichts davon außer einer weiteren Angst in ihrem Leben. Und ja, unter Betroffene zählst im Zweifel auch du, falls dein Nachbar zufällig ein Auge auf dich geworfen hat.